Quatsch. Auf jeden Fall haben wir uns überlegt, das Lied ist eigentlich in einem alten schwedischen Dialekt und den spricht ja kein Mensch. Aber die Geschichte ist eigentlich wirklich spannend, um die es geht. Also was machen wir? Wir haben uns überlegt, Isolde trägt das Lied vor und zwischen den Strophen machen wir eine, sagen wir mal, sehr grobe Übersetzung von dem, was passiert. Es ist also tatsächlich ungefähr die Geschichte, aber die Details sind jetzt nicht unbedingt präzise. War's das? Seid ihr fertig? Ich hab voll gewarnt, dass es laut wird. Ist egal, wir spielen los. Meine Damen und Herren, am Luftdruck unsere Nachbarn von der Krepperie. Kein Applaus. Okay, also Herr Mandelig. Stimmt die Tonart? Stimmt, ja? Okay. Eines Morgens. Das Trollweib läuft durch den Wald. Welches Trollweib? Ja, ich. Achso, halt Trollweib. Ich bin offensichtlich das Trollweib. Noch vorm Sonnenaufgang und auf einer Lichtung, da sieht sie ihn stehen. Herr Mannelig. Das bin ich. Das schönste Mannsbild, das sie je erblicken durfte. Musst du nicht sagen, das sehen die. Und sie geht zu diesem bescheidenen Recken hin und fragt, Herr Mannelig, Herr Mannelig. Oh. Trollweib. Also. Möchtest du mich nicht heiraten? Heiraten? Ja, so mit Ring und so. Kirche ist hier gleich. ja, nee, ist klar, war jetzt nicht mein erster Gedanke. Also Trollweib, ich das jetzt nicht über sie. Das, also, das ist Ärger. Ja, ja. Gut, Herr Mannelig, wenn du mich heiratest, soll das ja dein Schaden nicht sein. Oh, wovon reden wir hier genau? Ja, von einer Mitgift natürlich. Das gehört sich ja wohl so. Was denn im Einzelnen? Nun, Herr Mannelig, ich gebe dir 12 Schlachtrösser. 12 Schlachtrösser? Jawohl. Ja, aber ich kann ja nur auf einem zur Zeit reiten. Was soll ich mit 12? Ich kann den Rest vermieten. Ah, ja, 12. 12 Schlachtrösser. Ja, nicht schlecht. Und außerdem, Herr Mannelig, damit du mich auch richtig versorgen kannst. Ich soll's dir richtig besorgen? Nein, oh ja, was, wie? Ja? Knete. Ach so, ja. Gebe ich dir noch 12 Mühlen. 12 Mühlen? Richtig. Da arbeite ich mich ja zu Tode. Ich kann Leute einstellen und das Proletariat ausbeuten. Gut, ja. Muss ich ihn heiraten? Ich sehe gut aus. Vergiss nicht, ich sehe sehr gut aus. Das ist eine Flöte. Ja, und du bist ein Ritter. Ein Tenorschwert. Barockgriffweise, nicht schlecht, ja. Doppelloch, Ich meine, ja, magisches Schwert, schon klar. Halbtonmechanik. Ein Schwert mit Halbtonmechanik. Oh, gut, mit Klappen. Ja,
Es wird dich zum Sieger auf jedem Schlachtfeld führen. Ist das magisch? So Excalibur-mäßig, oder? Nein, nein. Da tust du dir nur selber weh. Und außerdem, Herr Mandelick, mal ganz ehrlich. Ja, was? Neue Klamotten lege ich besser auch noch drauf. Was? In Blau? Nein. Hm. In Rosa. Ich muss weg. Na, okay. Weißt du, also du bietest mir hier ganz schön viel an. Jo. Ne? 12 Schlachtrösser und 12 Mühlen und eine magische Flöte. Ein Schwert, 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 ein Schwert. Und neue Gewänder. Ja. Aber hast du dich mal angeguckt? Was? Du bist ein Troll. Du bist potthässlich. Ich will dich nicht heiraten. Ich will eine richtige Frau. Guck dich doch mal um. Hier, tolle Frauen, hier überall. Ich will eine Frau, ja, die ist super, ja. Ich möchte auch noch eine, die auch was im Kopf hat. Ich habe gehört, das soll wichtig sein. Und so richtig christliche Werte soll sie haben, ja. Heißt es in dem Lied. Also, scher dich zum, wie heißt das? Zum Donnerdrummel. Von der Räubertochter. Scher dich zum Donnerdrummel, ich will dich nicht. Der habe ich gegeben. Okay. Ich wechsle jetzt die Rolle. Ich bin jetzt eher, Moment. Also genau, sie singt jetzt mich. Nee, bitte noch etwas dicker. Ja. Also. Und schön doof, bitte. Ja? Ich kann nicht so doof wie du. Soll ich das singen? Nein, nein. Ich kann den Text nicht. Das ist... Ich hab's gleich. Ich spiel das. Du, hör auf zu lernen. Du synchronisierst mich. Sag nichts mehr, Moment. Okay. Gut, geh los. Ich fang jetzt an. Ja, fang. So, Danako, früher du Gewillemo, und du wuchen Christelik Klina, Menüsoar, du der Wächter, der Troll, auf Näckchen, soft Jäbelen Stämme. Herr Mannelik, Herr Mannelik, Trollo, ja, war schon, hat nicht. Und die Bergtrollin läuft zurück in ihren Wald und jammert den Bäumen, dem Himmel und allem, was da so kreucht und fleucht, vor. Oh, Herr Mannelick, hättest du mich nur geheiratet und von meinem bösen, bösen Fluch befreit. Was? Fluch? Fluch? Das war ein Fluch? Fluch? Moment, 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 welcher Fluch? Ja, so das Übliche. Hübsch, hässlich, reich war ich schon. Das heißt, du wärst ein... Mit Locken. Wir hätten so hübsche und intelligente Kinder haben können. Und von dir das Geld. Ja, Trolletit, Bordürens Bra, Honristorien, Rassiswora, Hadiofot, den Feuern beswen, so hade ja Mister min Klage. Herr Mannelik, Herr Mannelik, troloben in mi, vor der ja Jüder so jana, Ikonen beswein, das ja ellen, om i veien ellerei. Komm zurück, ich hab's mir anders überlegt. Weg. Gut, das war's, vielen Dank. Herr Mannelik!